Den bitte unbedingt behalten, weil es nicht bekannt wird. Den mit dem Buch zusammen für die 8. Dann gibt es Geld. Genau, das ist eine Geige. Hat er geschrieben? Habe die Ehre. Habe ich jetzt das Fernsehen? Bitte das Pfand, ich habe Pfand auch bezahlt an der Kasse, bitte das Geld abholen.